Eine Fliege saß auf dem Boden. Ich sitze daneben, ich verstehe nichts. Sie wünschen, wir spielen. Was für Drogen nimmst du? Ich sollte vielleicht überlegen, woanders schon mal Tabak zu holen. Nochmal zu deiner Fliege. Okay. Da saß eine Fliege auf dem Boden, okay? Ja. Und dann hat der Litzi was? Also das habe ich jetzt schon verstanden. Wir sind ein bisschen weiter. Da saß eine Fliege auf dem Boden und da hat der Litzi. Ich versuche es zu übersetzen. Also. Möchtest du es vielleicht auch schreiben? Was wird das? Das ist jetzt die gleiche Geschichte wie vor einer Stunde, oder? Oh Gott, mein Bauch tut so. Da war eine Fliege. Es gibt auch wenigstens Bauchmuskeln. Kennt ihr Mr. Bean? Oha. Kennst du Mr. Bean? Oha, ich kenne nur Mr. Bean. Gerade waren wir noch bei Mr. Litty. Und der Fliege auf dem Boden sollte man nicht vergessen. Also. Okay. Also. Ich probier's nochmal. Oh Gott. Da saß eine Fliege auf dem Boden. Oh Gott, mir ist ganz warm. Bin verschmiert. Also, der Mr. Bean hat den Schuh ausgezogen. Und ist dann, hat nicht den Schuh genommen, um die Fliege zu zerschlagen, sondern ist draufgedatscht. Ja, barfuß. Und dann Jetzt haben wir schon, ich such was für YouTube, weißt? Wir haben schon was. Erster Preis bei YouTube. Wir haben schon. Und dann saß die Bin schon bei 2 Minuten 50. Die hat sie. Und da wissen wir, dass es um die Fliege geht, die auf dem Boden saß. Und irgendwas mit Mr. Bean und irgendwas mit. Das ist so im Arsch. Geht jetzt eigentlich nicht so. Also. Eine Fliege auf dem Boden. Eine Fliege saß auf dem Boden, Scheiße! Die hockt seit 3 Minuten auf dem Boden. Wir kommen nicht weiter. Also ich würd, weißt du, was ich machen würd? Ich würd einfach draufhauen. Ich geh drauf. Egal, was du gefrühstückt hast, ich will es gleich. Sie hat den ganzen Clown. Sie hat einen Fehler gehabt. Wo? Also, du saßt Bringt nichts, also für die Leute, die es schon mal gemacht haben, bringt es nichts, weil ich hatte auch einen Dünndarm sowieso. Was soll das heißen? Das soll heißen, das wirkt nicht bei so Leuten wie uns. Ist eigentlich noch jemand im Lager? Ja, ja. Aber ich werde jetzt nicht noch meine Faust. Also. Ja. Fliege auf dem Boden. Wie wär's, wenn wir das mit der Fliege auf dem Boden einfach weglassen und dann weitermachen? Also, der Händeausdruck würde heißen so, Titte rein oder so. Nee, also, da war eine Fliege. Und der Litty hat versucht zu treten. Mit dem Schuh. Nee, nee, nicht mit dem Schuh. Barfuß. Ja, was denn? Nee, er hat versucht, mit dem Schuh zu schlagen und ist dann mit dem Barfuß drauf. Die ist davon. Die ist davon geflogen. Ja, und? Nein. Na, wahrscheinlich, weil der so ein kleiner Zwerg ist und gesprungen ist, dann war's wie bei Homer Simpson. Nein, er hat ja den Schuh in der Hand gehabt. Wer, der Litty? Litty. Sein eigener Schuh. Im Laden. Schuh durch den Laden durch. Das ist ja cool. Dann hat er die wahrscheinlich sogar noch verfolgt. Ist hinterhergerannt. Mit Schuh. Er hat gesagt, oh, jetzt ist sie weggeflogen. Und hat den Schuh wieder angezogen. Und das war's, was du uns seit 3 Minuten sagen möchtest? Ja, aber ihr versteht es nicht, weil ich kann es nicht erzählen. Das stimmt allerdings. Wie war? Also, probier's nochmal. Jetzt wissen wir schon grob, um was es geht.